Johanna Fleming wird dem College Kiez schon bald Lebewohl sagen. Wie sie gute Zeiten, schlechte Zeiten genau verlässt, verrät Schauspielerin Charlotte Reschke jetzt in einem Interview. Charlotte Reschke, 19, steht seit 2015 als Johanna Fleming, die Tochter von Katrin Fleming und Jo Gerner, bei gute Zeiten, schlechte Zeiten vor der Kamera. Doch jetzt möchte sich die Abiturientin erstmal anderen Dingen widmen und verlässt die RTL-Serie auf Zeit. Bevor ich den nächsten großen Lebensabschnitt mit einem Studium oder irgendwann Vollzeitarbeit beginne, will ich erst einmal in die Welt hinausgehen, erklärte Charlotte in einem Interview mit RTL. Wann und vor allem wie ihre Rolle den College Kiez verlassen wird, verrät die Schauspielerin jetzt. Ab nach Tokio. Johanna übernimmt die Assistenz der Projektleitung einer Managementagentur. Johanna verlässt Berlin, um in Tokio die Assistenz der Projektleitung einer Managementagentur zu übernehmen. Zunächst zögert sie, den Job anzunehmen, doch als die Situation mit der Vergangenheit ihrer Eltern eskaliert und die Agentur dringend Unterstützung benötigt, entscheidet sie sich, den Schritt zu wagen und dem stressigen Alltag in Berlin zu entfliehen. Trotz der emotionalen Belastung verabschiedet sie sich liebevoll von ihren Eltern, dem vertrauten Umfeld und macht sich auf die große Reise zum neuen Kapitel in Japan, erzählt Charlotte. Sie selbst hingegen wird Mitte September für 3 Monate nach New York an das Lee Strasberg Theater Filminstitute gehen, um ihr Schauspiel weiterzuentwickeln. Im Januar ist dann noch Costa Rica geplant. Auch wenn Charlotte jetzt erstmal ihre Auszeit genießt, freut sie sich bereits auf ihre Rückkehr, die voraussichtlich 2025 sein wird. Am meisten freue sie sich auf ihre Kollegen, sowohl die hinter der Kamera als auch vor der Kamera. Und natürlich auf die vielen neuen spannenden Geschichten, bei denen ich mitwirken kann. Ich bin so gespannt, welche Storys da noch auf mich zukommen. Auch ihre Serien Mama Ulrike Frank, 55, wird Charlotte sehr vermissen. Ich werde sie natürlich am Set sehr vermissen, zum Glück kommt sie nächstes Jahr wieder. Denn ohne meine Motte geht es nicht. Umso schöner ist es, dass wir uns auch privat sehen. Wir haben uns neulich sogar an meinem Seelenort in Schottland getroffen, das war wunderbar, so die Schauspielerin. Déjame llorar, déjame soñar contigo. Déjame sentir que soy tu señor, tu amigo. Déjame volar con el pensamiento a tu dulce nido. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Qué bonito fuera si me quisieras tan solo un poco. Qué bonito fuera si me quisieras un poco más. Por esos ojazos, tu pelo suelto, tu piel morena, tu voz melodiosa, la más hermosa, qué guapa estás. Te envidian las flores, dan tus colores por tu cantar. Déjame sentir que soy tu señor, tu amigo. Déjame volar con el pensamiento a tu dulce nido.